Judas, was spielt Religion Ja, für eine Rolle für dich? äh, Religion ist sehr wichtig in unserem Sinne natürlich. Religion hat nicht zu spalten, im Gegenteil, das hat zusammenzuführen. Religere in Latein. Ja? Das Christentum ist gerade das Gegenteil, es spaltet. Er bringt nicht zusammen. Dass das Christentum natürlich am offizielle Macht verliert, das ist ganz klar und ich freue mich sehr darüber. Bald werden sie sogar große Probleme haben, Priester zu finden. Es beginnt schon, ja. Also das ist eine Konstruktion, die total die schwächt und nicht nur schwächt, sondern steht nicht mehr auf die Beine. Aber Achtung, wenn etwas, was ich als Religion gezeichnet ist oder bezeichnet hat, was überhaupt nicht in unserem Sinne ist, verschwindet. Man muss das auch wissen. Das hinterlässt trotzdem ein Vakuum. Unsere Völker sind seit 1000 Jahren schon mit diesem Gift geimpft worden. Ja, epidemisch, das war die richtige Pandemie, besser gesagt. Ja, das war die richtige Pandemie, ja, in unserer Welt. Aber wenn das verschwindet, das ist ja wichtig, damit auch die Menschen nicht in Nihilismus oder in Atheismus verfallen. Man muss, und das ist sehr wichtig, auch eine spirituelle, eine religiöse Alternative da haben, ja, damit dieses Vakuum natürlich nicht von allen möglichen Verrücktheiten oder sektiere Dinge und so weiter, Krankheiten oder neue Krankheiten, neue Gift sich fühlt, sondern dass man genauso wie in der Politik auch eine Alternative da bietet. Und wir haben gerade in diesem Bereich eine reiche Geschichte hinter uns, eine reiche metaphysische Geschichte von den Griechen, von den Römern, von den Kelten, von den Germanen, von den Slawen auch. Ja? Denn mehr oder weniger waren alle unsere Völker nicht nur sprachlich verwandt, sondern auch religiös. Die Götter, die sie geehrt haben, haben nur letztendlich andere Namen getragen, aber das war mehr oder weniger die gleichen. Der große Wissenschaftler Dumézil, das gehört zu den ersten, der Beweis hat, diese Tripartition in der indoeuropäischen Gesellschaften war überall dasselbe, ja. Der König, das Religiöse und das Königtum und dann die zweite Funktion, das war das Militär und die dritte Funktion, das waren die Handwerker und die Bauer. Man findet das überall Europa. Das ist klar, weil ob Slawen, Germanen, Kelten und so weiter, der Ursprung liegt, das sind Indo-Europäer, die anthropologisch alle verwandt sind und natürlich auch kulturell. So. Also wir können das, wir haben einen Brunnen ohne Boden. Aber natürlich, es ist unsere Aufgabe in dieser Zeit, diese Mythen, diese philosophischen Gedanken und so weiter, hat unsere Zeit anzupassen. Ne? Sonst, das wäre auch etwas, das tot ist. Eine Religion ist wie das andere, wie die Sprache. Sie ist nicht erstarrt. Sie ist dynamisch. Sie wächst. Sie wechselt. Sie wechselt in sich selbst, ohne anders zu werden. Das ist das Entscheidende. Zum Beispiel die Haltung der Europäer, grob gesehen. Nehmen wir zum Beispiel die Griechen mit der Parthenon, mit dem gotischen Domen zum Beispiel. Die gotische Domen, enorm wichtig. Diese Hang, sich selbst zu erhöhen, diese Hang, etwas Höheres zu erreichen, das ist etwas, was durch die verschiedenen Epochen unserer Geschichte, das wandelt, das kleidet sich anders, aber dieser Impuls, das ist dasselbe. Dieser Impuls, der die Bauer der Domen oder des Parthenon oder diejenigen, die diese Welthall erobern wollen, das ist diese Behaltung vor dem Leben. Nur anders bekleidet natürlich, mit anderen Mitteln, weil wir haben heute Mittel, die andere Generationen nicht hatten, aber diese
diese Haltung vor dem Leben ist dasselbe. Das hat sich geändert oberflächlich, ja. Aber innerlich, diese Impulse sind dasselbe. Wie gesagt, wenn die Römer zum Beispiel auch ihre Architektur gebaut haben oder die Erbauer der Parthenon, dieser Impuls ist dasselbe wie jemand, der an eine Rakete geht und eine andere Planete erforschen will. Dieser Impuls ist dasselbe. Und das ist auch religiös. Das bedeutet, das ist etwas, was jenseits des irdischen Lebens geht. Das ist für uns religiös. Religiös ist auch das Wort, was alles, was lebendig ist, was Menschen, was Bäume, was Tiere zusammenführt, das ist religiös. Die Erde selbst ist nicht eine tote Materie. Die Erde ist etwas Lebendiges auch. Der Kosmos und so weiter. Und da können wir aus der Hintergrund, aus der Geschichte enorm viel bringen, indem wir selbst etwas neu kreieren. Deshalb hat zum Beispiel Guillaume Fay das genannt, wir sind Archäofuturisten. Wir haben die Wurzel in uns, archäisch, wir sind archäisch, ohne diese Wurzel sind wir nichts, aber wir sind gleichzeitig dank dieser Wurzel Futuristen, weil aus dieser Vergangenheit sind wir in der Lage, etwas neu zu bringen, etwas neu zu kreieren, etwas neu zu gründen. Und natürlich, dieser Neopaganismus wäre eine Antwort. Es hat zum Beispiel, man hat auch versucht, über diese ganze Dinge hat man sich viele Gedanken auch gemacht, auch im Dritten Reich. Manche haben gedacht, zum Beispiel der Professor Wüst aus München hat gedacht, wenn das Christentum nicht mehr da ist, wie machen wir das? Und zum Beispiel die Gruppe, die Bewegung der deutsche Glaubensgemeinschaft? Ja, deutsche Litauer und so weiter. Ja. Das war sehr gut gedacht, aber das ist von Rosenberg und Eidrich leider verboten worden, weil sie haben gesagt, was sie da machen, eine Religion kann man nicht so kreieren wie ein Ladengeschäft. Ja? Das muss organisch wachsen. Was können wir machen, was organisch wächst? Sie hatten schon natürlich verschiedene Dinge gemacht. Es gibt in Deutschland, man weiß, wo sie sind, alte Dinge, die sie wieder rekonstruiert und so weiter und so weiter. Aber der Wüst hatte gedacht, vielleicht könnte man so machen. Wir brauchen nicht etwas Neues zu kreieren. Erstens, eine Religion funktioniert nicht, wenn man so etwas neu kreiert. Es braucht Geschichte, es braucht Reife und so weiter. Man wollte, schlicht und einfach, ja, aus Indien, innerhalb des Hinduismus, was arisch ist, diese Werte, die uralte Texte, die Veda zum Beispiel in Indien, sind absolut arisch. Und man wollte diese Gedanken natürlich in Europa, Indien ist trotzdem nicht Europa. Man sieht schon an die Farbe, die man dort mag und hier an die Art und Weise, wie man sich bewegt mit Farben und so weiter oder Architektur. Aber der Geist ist unser Geist gewesen und man hatte sich ernsthafte Gedanken gemacht. Dieses uralte Geist, die Veden, das ist uralt, das ist uralte europäische, arische Gedankengut. Man machte sich Gedanken, wie werden wir natürlich diese Gedankengut in Europa wieder lebbar machen mit unserer natürlich Tradition und unserer Art zu leben und so weiter, die anders sind natürlich als die Inder. Und da, es war etwas natürlich, worüber man sich sehr viel Gedanken gemacht hat, viele Arbeiten und so weiter, aber der Krieg hat alles gestoppt. Aber wir haben auch inzwischen darüber auch verschiedene Publikationen. Zum Beispiel das Buch, worüber du arbeitest jetzt, Matthias. Ja. Ja, klar, das geht auch in die Richtung. Wollen wir aber hier noch nicht verraten, was das ist. Wollen wir nicht verraten. Ist klar. Aber das ist eine Art und Weise, etwas neu zu bringen. In diesem Bereich muss man auch weiterarbeiten. De Benoit, ein sehr gutes Buch natürlich, das ist für eine gelebte Religion, das ist nur rein philosophisch gedacht, High Design. Aber eine Religion lebt nicht von der Theorie, das ist die Praxis, die entscheidend ist. Ja? Das ist ein großer Bereich, wo wir auch
absolute Pflichten haben, wo wir uns natürlich nicht nur den Judochristentum ablehnen, das bringt nichts. Und wir sind nicht arm, wir haben eine viel reichere Vergangenheit, metaphysische Vergangenheit als die Christen, also diese primitive Religion. Ne? Ja. Viel mehr. Das muss man wieder lebendig machen, aber nicht nur lebendig, man muss auch mit der Problematik, die wir heute haben und so weiter, man muss das anpassen an unsere Zeit. Das ist genauso wie ein Dichter aus dem 1000 Jahre, wenn er Dichter war, er würde heute gegenüber die immense Errungenschaften der neuen Wissenschaften, der neuen Bereiche innerhalb der Wissenschaft, er würde auch Gedichte schreiben, aber sie wären ganz anders als vor 1000 Jahren. Ja, so ist das mit der Religion, das ist ganz klar. Aber das ist übrigens ein sehr wichtiger Teil unserer kulturellen Reife und unseren kulturellen Kampf innerhalb dieser Metapolitik. Enorm wichtig. Gut, da gerade bei dem kulturellen Kampf in der Metapolitik würde ich zu meiner letzten Frage für heute kommen. Und zwar das Thule-Seminar für die Zukunft. Gibt es ausreichend Potenzial für einen weiteren Ausbau? Was sind eure zukünftigen Pläne? Wie geht es weiter? Es gibt sogar zu viel. Nur was fehlt, das sind die Finanzen. Oh. Wir haben also erstens publikationsmäßig, ich muss ein Buch fertig machen, Gegenwehr. Das ist in Bezug auf diese Verbote von Marcel Thor, aber darüber hinaus bringe ich also einen philosophischen und metapolitischen Aspekt in diesem Kampf gegen das System. Das ist fertig, ich muss nur dann Layout machen. Dann wir wollen das wichtige Buch, ein der wichtigsten von unserem Freund Guillaume Fay, wieder verlegen, wofür wir kämpfen, diese praktisch Wörterbuch der Metapolitik, ne? Die leider vergriffen ist. Das müssen wir neu machen. Dann ich muss 2 neue Bände von Marcel Thor machen, aber nicht mehr der Marcel Thor, das es gab, gibt es nicht mehr. Das sind 2 Kompendium, die im Großformat, mit derselben Aufmachung, aber im Großformat, ein Kompendium wird die gesamte biobibliografische Daten von den 18 Jahrgängen von Marcel Thor wörterbuchmäßig zusammenfassen. Und das ist natürlich eine ziemlich große Arbeit, damit praktisch alle Autoren und so weiter, Denker, Philosophen und so weiter aus unserer Strömung, die in Marcel Thor registriert worden sind, also mit ihrer Biografie und ihrer Bibliografie. Das sind einige Hunderte. Und dann ein Kompendium auch für die Religion, ja, nämlich für die Metaphysik der Indoeuropäer, nämlich was wir alles über die Griechen, über die Römer, über die Kelten, über die Germanen, leider, es fehlen die Slawen. Ich habe das nicht geschafft, aber diese 4 Wurzeln unserer religiösen Dasein, es wird auch ein Kompendium, auch in Großformat und etliche hunderte Seiten, das muss ich auch machen. Und wenn das fertig ist, wir haben andere Bücher, zum Beispiel ein sehr wichtiges Buch für die Zeit, sehr aktuell, das Buch von dem berühmten Arzt Alexis Carrel, der damals schon praktisch beschrieben hat, was auf uns kommt und wie man diese großen Gefahren stoppen könnte. Also publikationmäßig, das ist mehr als genug. Ne? Wie gesagt, wir müssen noch die paar Pfennige darüber zusammen bringen. Dann, wir haben natürlich auch die Webseite, die jetzt eine wichtige Rolle auch spielen muss in ganz anderer Art und Weise. Das ist natürlich das große Verdienst von Gudrun. Und daneben natürlich Vorträge und wenn möglich wäre natürlich auch Seminaren. Also da gibt es nicht. Also ich denke, dir bzw. euch wird keineswegs langweilig werden. Nein. Also wenn hier irgendeiner der Zuhörer vielleicht sagt, hier, ich würde gerne eins dieser Projekte finanziell unterstützen oder kennt einen guten Grafiker, der kann sich gerne bei uns melden. Wir vermitteln das gerne weiter. Also was wir brauchen, das ist ganz einfach. Was wir brauchen, das sind nur Finanzen für den Druck. Der ganze Rest mache ich von A bis Z, der Layout, die ganze Geschichte.
nur für den Druck und manchmal es ist